Hey liebe Leute, Mr. J am Mic und herzlich willkommen bei Episode 4 von Gears of War Judgment. Das tu ich. Bleibt ihr fern. Okay. Gut, dann schauen wir da mal rein. Der Killertrupp behauptet, Locust Eier unbekannter Herkunft gefunden und zerstört zu haben. Intakte Serapede-Eier schlüpfen und erschweren den Kampf. Ja. Kein Problem. Der Kampf ist schon genug schwer mit meinen drei Gringos, weil sie ab und zu nicht weit können überlegen und fast alles muss machen. Oh, sind das da die Eier? Bäh, schleimig. Ja, wirklich schleimig. Aber Jungs, wir haben schon viel Härteres gesehen, denke ich mal, als das Zeug da. Da hat irgendwas im Archiv eine Vierteltonne Eier gelegt. Das Letzte, was ich zurücklassen wollte, waren unausgebrütete Madeneier. So. Machen wir mal die ganzen. Ui, da haben wir aber ganz viele geile Sachen. Was ist das? Lancer, Splittergranaten, da haben wir. Retro Lancer. Ah. Ah, geil, die kannst du so gehen. Uah, Kamikaze aufstechen. Ja, wir probieren wir es nachher gerade mal aus. So, zuerst machen wir da mal die Eier kaputt da. Und da hat es schon tote Leute, das heisst, da ist sicher schon mal ein Kampf gewesen. Halt! Habt ihr das gehört? Ey, du bist auch ein bisschen eine dumme Frau, einfach da vorne durchzukommen. Hä? Oh nein, ich hasse. Mein Gott, was ist das für ein Wurm? Wenn wir ihn echt verhindern. Ja, so funktioniert das. Trennen sollen. Hinten mal alle Glieder abschiessen. Können wir das nicht als Trophäe um den Hals nehmen? Da. Schleimig. Eier wären auch kaputt. Jetzt gehen wir aber zuerst mal da schauen. Was macht der? Ein Mittagsschläfchen auf dem Bett? Mein Gott, haben wir nichts Besseres zu tun. Und wie wir da raufgekommen sind, weiss ich auch nicht. So. Da hat es ja noch mehr Eier. Sehr gut. Noch 10 Eier. Also 10 Eier. Eierplatz, sagen wir es mal so. Gut, die Top 4. Kann man die auch mit dem Messer nehmen? Heute gibt es Eier am Spieß. So. Wo hat's? Ah, noch mehr. Ah, so funktioniert das. So ist sein Schwanz aus. Gut. Mein Gott, hey Jungs, ich lenke knapp, ihr schiesst drauf. Habt ihr da eine Idee, wie man das macht? Ah, jetzt müsst ihr drauf schiessen! Ah! Alles musst du selber machen. Alles. Tutti quanti. So. Mein Gott. Ostern war schon gewesen und wir müssen Eier suchen. Haben wir alle Eier erwischt? Ei. Sollte schon noch erledigt werden. Wir haben noch nicht alle Eier. Irgendwo hat es sicher ein paar Eier. Zum Beispiel da Rührei! Und dort Ei zum Omelett. Und irgendwo fehlt noch eins. Wo habe ich das verpasst? Ja, zum Glück können die Dinge so schnell säckeln. Eier. Wo sind da die Eier? Irgendwo. Gut, die hätten wir. Echt da hinten? Nein, von da kommen wir ja. Jungs, ich kann im Fall ganz alleine auch Eier suchen, wenn wir nicht immer mitkommen. Das nächste Mal nehmen wir noch den Kinski-Bändel an und laufen zusammen über die Straße oder wie? Unglaublich. So, wo sind da die Eier? Es geht mir so auf die Eier. Ich finde die einfach nicht. Ah, komm. Am liebsten würde ich fragen, ihr habt sie auch nicht gesehen, die Eier. Ah, jetzt gehen wir mal schauen, vielleicht dort, wo der Wurm rausgekommen ist. Das ist doch da gerade rechts, wenn es mich nicht ist. Da, ja. Keine Eier. Hey, bin ich dumm oder was? Wo sind die huren Eier? Eier. Sollten sicherstellen, dass wir alle Eier haben. Ja. Sicherstellen, dass wir alle Eier haben, das ist mir klar. Aber wenn ich da keine Eier mehr finde, ist das ein bisschen schwer. Jungs, helfen mir, wo sind da die Eier? Da. Nein, ich könnte nicht runter. Ah, da oben sind die Eier. Dankeschön. So, hätten wir die Eier. Mann, ich dachte, die Maden gehen auf zwei Beinen wie normale Leute. Können wir jetzt gehen? Ja, jetzt gehen wir. So, machen wir da mal auf. Sehr schön. So, überall Tote, wirklich, das ist schlimm. Dürfen wir auch mal etwas machen, nicht so gegen Krabbelviecher. Muss ich wieder der Erste sein, der geht schauen, hä? Besser gesagt, der Erste, der stirbt. Die sind überall. Oh, Tausende von denen. Jungs, schiessen dem drauf. Ich mach's auch. Weil sie hier sind, schiessen wir drauf. Wieso bin ich jetzt gestorben? Dankeschön. So. Mein Gott, ich habe ja einen ganz allein auseinandergenommen. Jetzt dritte schaffen es nicht. Kommt, Jungs. Ja, danke schön. Und tschüss. Ja. Dann haben wir da mal ein bisschen Munition auf. Munition kann man nie genug haben. Ja. Als wären normale Maden nicht schon ätzend genug. Das ist echt so ein Nest. Was ist das? So. Aha. Ah. Wir haben ein Loch in die Wand gesprengt. Ja, wir haben ein Loch in die Wand gesprengt. Ich habe ein Loch in die Wand gesprengt, nicht du. Ja, gerade, das ist sicher gut. So, danke schön. Ah, dort hat's noch mal einen. Kann man ihm nicht einfach auf die Fässer schiessen und er geht in die Luft? So, ja, genau das meine ich. Ja, sehr gut. Ihr könnt doch etwas. Ah, da oben ist auch noch einer. Jetzt ein Rumgekrabbel und Eier. Ja, er ist ein bisschen am Chillen. Lieber wieder auf was mit zwei Beinen schießen. So. Mal ein bisschen alles nachladen. Jetzt können wir da, glaub ich, schon ein bisschen säckeln. Was haben Sie mit meiner Marxa gemacht? Ein Scharfschützengewehr ohne Zielfernrohr? Ja, diese Maden sind echte Genies. Ja, du sagst es, Mann. Brechschott. Ja, nehmen wir es mal auf. Eigentlich kann ich das mit dem wechseln. So. Gehen wir mal auf schauen. Wie sieht das aus? Ja, mal. Ich empfange nichts. Das können wir gut kommen. So, fortfahren. Die Sterne haben wir ja alle bekommen. Sehr schön. Gesamtsterne 18, sehr gut. Es würde nicht mehr lange dauern, bis wir oben waren. Sogar der Funk ging wieder. Aber das Signal war noch nicht ganz klar. Wir waren fast da. So. Hey, hat's da viel Waffen. Das sieht nach einem Gefecht aus. Nehmen wir mal alles mit, was wir können. Sniper lassen wir, das ist, dunkt mir, vielleicht noch recht stark. Da. Was haben wir da? Kilo zufolge hat der Staub in den Archiven ihre Kampfeffizienz verringert. Starker Staub behindert die Sicht. Das ist immer so, das ist normal, muss man es nicht sagen. Und ja, ich denke, wir müssen da rein. Ja, komm, kick die Tür auf. Jetzt schauen wir mal, was wir machen. Alles. Und die Maden Sicherheitshalber mal so Granaten führen. Es war ein einziger Albtraum. Ja, ist keiner mehr rum. Oh. Mein Gott, was haben die da bei Säbel? Ja, ich habe meinen Schutz. Ihr könnt ruhig kommen. So. Oh, hat's da noch mehr? Ich sehe irgendwie wirklich recht wenig. Ich weiß gar nicht, ob der Schutz etwas bringt mit den Beilen, die sie dabei haben. Aber ja. Einfach eine Granate ins Köpfchen gesteckt und weggeschubst. Mein Gott, ey, das ist legendär. Das ist doch mal etwas. Granate im Anflug! Ah, den haben wir eh genug, komm. Da. Jungs! Ich hoffe, ihr überlebt's. Weil Danke, das weiß ich zu schätzen. da kommen nämlich noch etwa 1 Million von diesen Dingen. Und du kleiner Hurenaff da, was bist du, ein Mogli oder was? Ei, ei, ei. Dass man das Gewehr noch schiessen kann nach so vielen Schüssen. Ah, müsste schon lange schmelzen. So, komm, komm, komm. Jungs, das schaffen wir. Ist nicht schlecht. Ah, da hat's noch einen, komm. Gut, den hätten wir auch. Die Fetten sind eh die schlimmsten. Ja, da war doch gerade einer gewesen. Ah, der nächste Fette nehmen wir auch gerade. Hätten wir. Perfekt. Ja gut. Irgendwo kommt sicher noch ein Fetten oder so etwas. Das dritte sagen sie auf einen Mann, das ist ja unglaublich. Das Gewaltpotenzial in diesem Game macht schon fast Spaß. Es macht eigentlich Spaß, wenn ich ehrlich muss sein. Es ist mal ein bisschen etwas Neues, nicht immer nur schiessen und auch mal ein bisschen sagen. Also ich sag mal, wenn die Leute das gamen, werden es nicht Amokläufer, sondern wenn schon Förster. So viel wie mit dieser Sage kannst du rumschiessen, es gibt einfach noch gute Förster. Ja, und du, aus dir ist gar nichts geworden, wenn du immer die Frauen musst angrabschen, hä? Ja. Gehen wir da mal rauf. Ich will da nämlich meine Sterne aktivieren, wenn ich das könnte. Hallo? Bin ich da richtig? Bin ich froh, da raus zu sein. Da, das Staubige ist weg. Perfekt. Tja, wir geben am besten der Zentrale über das hier Bescheid. Jungs, kommen wir weiter? Oder müsst ihr schnell verschnaufen? Ich weiss gar nicht, wieso ich euch frage. Ich renne einfach. Ja. Überspringen. Kilo an Zentrale. Ich brauch Loomis. Was gibt's, Lieutenant? Colonel? So eine Made auf einem Monster hat alle Mann am Museum ausgelöscht. Ja, bitte Anweisung. Töten Sie die Made und halten Sie das Museum. Colonel, Radek hier. Diese Made. In Gorasnaya nannten sie ihn Karn. Wir sind nicht in Gorasnia. Meine Armee hat ihm alles entgegengesetzt. Colonel, was ist mit der Leichtmassenrakete? Kadett, überlassen Sie die Strategie den Leuten mit Erfahrung. Ich will nichts mehr hören, bis Paddocks Schreckgespenst tot ist und ich mir... Also, wie funktioniert die Rakete? Das ist geheim, aber Es gibt eine hier in Helvo. Ihr Erfinder lehrt an der Akademie. Ja, Professor Elliot. Ich habe in seinem Labor in LaCroix gearbeitet, bevor er zum Militär ging. Die Rakete zieht ihre Energie aus veredelter Emulsion. Je mehr Emulsion, desto größer der Bums. Das passiert bei so einem Bums. Gott. Wie nah warst du am Einschlagspunkt? Nah genug. Das Ding würde die ganze Stadt abfackeln. Unsere hat wenig Sprengkraft. Nach dem Hammer der Morgenröte hat Elliot die Arbeit eingestellt. Wie wenig Sprengkraft? Baird, Lieutenant. Um das Ding abzufeuern, muss man den Peilsender und die Startcodes haben, die Rakete persönlich vor Ort aktivieren und alles von der Zentrale bestätigt bekommen. Zentrale, Kilo hier. Wir werden die Leichtmassenrakete aktivieren und damit General Khan töten. Irgendwelche Einwände? Das reicht mir. Okay, los, Kadett. Sie gehen zurück in die Akademie. Das ist ein Befehl. Kadett Hendrik, ich bin überaus gespannt, wie man eine Kadettin der Onyx-Wache zum Diebstahl einer der mächtigsten Waffen der Korps überzeugt. Ich war dagegen, Sir. Genau, lauf zu Papi. Du solltest mir und der Armee, bei der du freiwillig bist, etwas Respekt entgegenbringen. Hab ich versucht und was hat's mir gebracht? Kadett! Colonel, ich bin Kadett der Akademie. Ich musste nach meinen Freunden sehen. Die Kanalisation verlief vom Museum zur So, das wäre Episode 4 gsi von Gears of War. Ich glaube, es war 4 gsi. Und wir sehen, endlich haben wir mal ein bisschen Tag, ein bisschen hell. Und man sieht sich in Episode 5 bei Gears of War Judgment. Bis dann wünsche ich euch eine schöne Woche und ein schönes Tag. Tschüss zusammen.